sure I can carry much more. Kel. Ha! Einer da. Ah, wo sin jetzt die Biester? Is das geil. Ah, geil. Geil. Geil, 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 geil. Ui, Feuerstahl schaut nimmer gut aus. Aber wart einmal, wie viel hammer da noch? Hammer da noch irgendwo was zwecks Feuer? Da hammer noch was zum Feuer anzünden herinnen. Ah, Kohle hätt ma noch. 1 Stunde 28. Gut. Wir werden die kleine Maus jetzt da so herhucken, gell, ein bissel. Ich hör da außerhalb was. Aber das wird wahrscheinlich wieder mei Fantasie sein. Die hätt ma auch alle da einer. Ah, das sind die Rehe. Okay. Dich da mal da her. Eich da mal da dazu einer. Dich. Weißt was, wie weit is denn noch bis zum letzten Scheißer? Da unten. Das is gar net so weit. Wie schaut's aus, wie viel tragen ma grad mit uns umetum? Knapp 8 Kilo können ma mitnehmen. Auch in Ordnung. Müssen ma? So, müssen ma. Ja, wir müssen uns ja ein bissel beeilen. Nein, der Sturm. Also kommt noch was Heftigeres auf uns zu, oder was? Wart. Wir werden uns ausrüsten. So dumm bin ich nimmer. Bist du einen richtigen Weg, ja. Wart einmal. Okay, sie hat ja ein bissel was mit. Sehr gut. Zum Trinken geben wir ihr jetzt was. Genau. Also ist da irgendwas Größeres unterwegs. Na, schauen wir mal. Ich hab in der zweiten Episode die Geschichte rund um den Bären schon interessant gefunden. Obwohl mir der Bär zum Schluss schon ein bissel auf die Eier gegangen ist. Okay, wo ist der? Ah. Da. Das kann nur ein Wolf gewesen sein. Oh. Was ist da hinten? Ja, es muss alles erkundet werden, es tut mir leid. Na, zum Glück hat er das Spiel gespeichert. Weil ich hätt's sicher wieder vergessen. Beschreibung zum Straftäter-Vorratsversteck. Nimm den Kram, um von hier abzuhauen. Die Hügel nehmen kein Ende, aber es gibt keinen anderen Weg. Das Ding ist immer noch da draußen. More arrows. Find those supplies. Suche nach dem Geheimversteck. Die Musik ist a Wahnsinn. Hope nobody needs this anymore. Wisst ihr, wie das jetzt grad ist? Wie Weihnachten. Okay. Sind wir schon wieder überladen? Na. Boah, wie Weihnachten. Geil. The Long Dark, ich liebe dich. Wie viel Kilo? Wir sollten uns eigentlich beeilen. Ah, na. Die Frau hat einen langen Daumen, ha? Schau mal. Ach du Scheiße. Steck mal weg den Scheiß. Oh, lucky day. Baby, du machst mich wirklich glücklich. Ja, wir müssen da weg. Die Fährte. Ah. Wir müssen so noch dran. Ich bin schon am Weg zurück, Baby. Kannst dich schon wieder beruhigen. Naja, die Frau macht mich seelisch fertig. Dir sag ich's. Ich will nur zurück zum Teich. Die Kleine aufwärmen. Und dann komplett überladen zurückzulaufen. Dir sag ich's. Irgendwas Schnelles. Okay, die Mission hätten wir abgeschlossen. Warte einmal, kommen wir über die Brücke? Da können wir auch runter, sehr gut. Aber ich will jetzt keine Munition verbrauchen. Die wird uns später wahrscheinlich noch den Arsch retten. Und vor allem müssen wir schauen, dass wir jetzt zurückkommen. Warte mal. Lege die Vorrats, ja, suche in Joplins weit. Okay, optional. Und wir haben ein weiteres Problem. Wir müssen dringendst die Sachen, was wir jetzt da unten in dem Haus, in dem Hütterl haben, müssen wir alle mitnehmen in Richtung Gemeindezentrum. Danke fürs Speichern, ich hätt wieder vergessen. Das ist nämlich ein bissel so eine kleine Hinterlist auch noch. Das Knurren von ihrem Bauch hört sich nämlich so an, als wenn grad ein Wolf um die umschleicht. So, vorerst sind wir in Sicherheit. Yes, wir haben die Mission geschafft. Aber wie gesagt, da muss noch irgendwas Größeres einmal drum schleichen, da in dem schönen Spiel. Ich benutz da einfach an, weil ich frech bin. Ja, es sind nur 7 Minuten, das ist nicht viel. So. Wir werden jetzt da schnell mal die zwei Rehe garen, das kann nicht so lang dauern. Okay. Dann das zweite Reh möchte ich noch garen. Genau. Ah. Trottel. So geht es. Jetzt isst einmal, Mädel. Die haben wir gegart, das Kaninchen ist gegart. Her damit. Nö. Eigentlich braucht die Gute was zum Trinken. Nehmen wir mal die. Wie weit ist denn zurück eigentlich zum Gemeindezentrum? Es ist nicht tragisch eigentlich. Sasquatch. Oje. Ja, und dann werden wir uns durch den Norden begeben. Kirchenartefakt. Mollys Geschenk. Joplin Vorrat, Dingsbums, Dingenskirchen, irgend so ein Schas. Ja. Geh in den Keller, ja, da müssen wir auch nochmal hingehen. Aber eins nach dem anderen. Merkt man wahrscheinlich überhaupt net, gell, dass ich verliebt bin in das Spiel. Es is aber aa saugeil gemacht. Boah, das müssen wir alles mitnehmen. Das is dir aber eh bewusst, oder? Na, ich hoff. Okay, können wir das net stapeln? Nö, warum net? Okay, wahrscheinlich deswegen. Das müssen wir alles mitnehmen. Okay, egal. Und ich hab sicher wieder kein Feuer da. Keinen Brennstoff. Too cold to think. Der war gut, der war echt gut. Ah, ja, ja, is das geil. Ah, da sind wir, okay. Das kannst du mal wegstecken. Da bedroht uns nix momentan. Egal, wir nehmen jetzt einfach einmal Feuer mit oder Holz. This pack is getting kinda heavy. Ja, ich weiß, aber du wirst staunen, Mädel, das Packel wird noch schwerer. Weil jetzt darfst du dann schleppen wie ein Einser. Warte mal. Da zurück auf und die Straßen entlang. Sollte eigentlich kein Problem darstellen. Und wenn wir uns beeilen, kommen wir sogar noch vor Einbruch der Nacht an. Im Gemeindezentrum. Ah, da ist alles leer. This pack is getting too heavy to carry. Nein.